Glaubet ihr an Corona? Ja. Jein, immer weniger, immer weniger. Wär 2020 ein Tattoo auf meinem Arm, wäre das absolute Grund, um ihn gleich komplett schwarz zu coveren. Aber nicht nur ich habe gestruggelt im 2020. Sondern auch Internet-Teenies haben so die ein oder andere Mühe gehabt, das Jahr hinter sich zu bringen. Darum würde ich sagen, ab! Also, was meinst du so über das Jahr 2020? Das war einfach scheiße gewesen. An Corona und so. Aber hey, es kann nur noch besser werden. Was ist Gutes passiert im Jahr 2020? Ja, ich habe viele neue Leute kennengelernt und so. Ist das das wie ein Bewerbungsgespräch da? Glaubst du an Aliens? Ja, ich habe ja dich jetzt gerade gesehen. Nein, sorry, tut mir leid. Nein, ich glaube nicht dran. Was haltest du vom Jahr 2020? Ja, also eigentlich ist es also, das ist eine schwierige Frage. Nicht nur Negatives auf jeden Fall. Was hat es Positives gegeben im 2020? Ich denke, man hat als Person so ein bisschen mehr herausgefunden, was für einen Luxus man eigentlich hat im Leben. Also so, einfach so, man merkt einfach, auf was man eigentlich alles angewiesen ist, wo dann einfach einem genommen wird. Und dann vielleicht lernt man ein bisschen mehr wertschätzen, was man eigentlich alles hat. Deep, deep, muss ich schon sagen. Und zwar, was haltet ihr so vom Jahr 2020? 2020. Beste Leben. Alles schnell. Was haltet ihr vom Jahr 2020? Scheiße. Scheiße. Also es fängt schon mal gut an, sage ich mal so. Ja. Hä? Aha, ich habe verstanden, 20. Aha, scheiße. Und was ist Ja. Gutes passiert im Jahr 2020? Gut, Nein. dass das Jahr fertig ist. Dass ich einen Hund bekommen habe, ja, das. Mehr nicht. Hast du einen Hund noch? Ja, YouTuber oder irgendwas. Oh mein Ja, Scheiße. Er kommt auf YouTube, den peinlich. Ja. Frag doch, wie er auf YouTube heißt. Ja, also du hast schon gehört, oder? Ja, Adi Totoro. Nein! Jetzt drück einfach nicht weiter. Nein. Hallo, Hallo? Geht's dir gut? Sehr gut. Und euch? Wieso ist bei dir so hau? Weil ich das Licht an habe? Machst du so YouTube-Videos und so cooles Zeug? Ja. Wie heisst es? Adi Totoro. Ja, natürlich bist du. Wie heisst es? Maelo. Ja, genau. Er ist nicht der Maelo, ich weiss nicht, das ist Fribourg. Das ist ein Kollege vom Adi. Was haltet ihr vom Jahr 2020? Scheiße, wie eine Nein, Mole. es geht. Aber ist auch etwas Positives passiert im Jahr 2020? Ja. Und was? Also wenn ich jetzt gerade so studiere, nicht, nein. Okay. Mo. Ich bin verdammt negativ. Am Anfang war es gut gewesen. Anfang 2020 war voll gut gewesen. Und dann ist es ein bisschen scheisse geworden, Corona. Und dann so, ja, es war so ein Jahr gewesen. Glaubt ihr an Aliens? Nein. Ich bin eins. Ich nimmt das safe auf. Tust du das aufnehmen und dann auf YouTube drauf? Weißt du, dann sehe ich mich dann. Wie cool. Noch eine andere Frage. Wenn jetzt zumal so ein Alien vor euch stehen würde, was wäre die erste Frage, die ihr das Alien fragen würdet? Bist du ein Alien? Was haltest du vom Jahr 2020? Schul. Einfach scheiße gsi. Okay, warum? Alles. Und hat es auch etwas Positives im Jahr 2020 gegeben? Der Sommer ist schon recht geil gsi. Und bei dir? Ich habe im Jahr 2020 mein erstes Mal gehabt. Chillig. Ich bin stolz. Wow. Danke vielmals. Ich bin immer eine Jungfrau. Bleib's für immer. Es lohnt sich nicht. Sex lohnt sich nicht. Ich kann das ehrlich sagen, Sex lohnt sich nicht. Ich kann mal. Hallo? Hallo. Darf ich dir schnell eine Frage stellen? Safe. Was haltest du vom Jahr 2020? Also, ich finde es scheiße. Okay. Ist auch etwas Gutes passiert im Jahr 2020? Was haltet ihr vom Jahr 2020? Scheiße. Nice geht. Also es ist halt wohl kacke gewesen wegen Corona und so, aber irgendwie, keine Ahnung, ich habe schon, also, habe es jetzt nicht so krass schlimm gefunden. Mein Jahr ist absolut scheiße gewesen. Und was ist Gutes passiert im Jahr 2020 bei euch persönlich? Ja, vieles eigentlich. Ich konnte viel mit Kollegen machen und so, ist voll okay gewesen. Glaubt ihr an Corona? Ja. Nein, immer weniger, immer weniger. Ich glaube, es wird sehr viel auch Ja, die Medien machen schon, übertrieben, die ja. Medien macht es extrem schlimmer, als das es eigentlich wirklich Fest. ist. So, aber Sehr fest. Es gibt's, das ist klar, aber die Medien macht es extrem krass. Es So. wird übertrieben. Und du? Ob ich daran glaube? Ja. Nein. Okay. Das ist auch spannende Meinung. Also. Hallo! Oh mein Gott. Ja? Oha, was ist da los? Hallo! Hoi. Was haltet ihr vom Jahr 2020? Scheiße. Scheiße wegen Corona. Okay, und ist euch etwas Gutes passiert im Jahr 2020? Ja, ich habe sie da kennengelernt. Same. Super. Okay. Bist du da YouTuber oder so? Ja. Sind wir jetzt im Video? Ja. Können wir den Kanal haben? Adi Totoro. Es ist er nicht. Es ist nicht der Adi. Ja. Es ist er nicht. Okay, ja, ich hab's genommen. Maelo. Ah, ich hab's glaub. Hä? Kannst du's mir diktieren? Ja, sicher. Also, L, L, I, N, O, Leerschlag, C, A, P, P, U, C, C, I, N, O. Maelo. Ja, willst du einen Kaffee oder wie? Ah, ich hab sie. Hallo. Hallo! Oh, da geht's aber steil bei euch. Ja, Mann. Was haltet ihr vom Jahr 2020? Scheiße. Ja, Mann. Gibt's auch etwas, was positiv war im Jahr 2020 für euch? Abschlussprüfung. Bei dir? Ich habe im Jahr 2020 mein erstes Mal gehabt. Ist stabil. Und soll ich euch eins sagen? Was? Sex lohnt sich nicht. Danke, es ist absolut overrated, gell? Gell, Mann, gell, Mann. Overrated as fuck. Endlich jemand, der mich versteht. Was sagst du dazu? Also ich finde es auch overrated. Ja, sie spürt sowieso nicht. Hallo. Jetzt drücken nicht weiter. Nein!